kann hier das Feuer dann brennen und ich lege die Spieße quasi dann hier so drauf. Und je nach Höhe, ich habe 5 Stück davon, kann ich die dann auch tauschen. Das ist das Prinzip, das ist die Idee. Ob es klappt, das werden wir gleich sehen. Der Junk. Alter Grenzhüter. Tja, was haben wir denn hier? Man sieht hier diesen gesamten Teil, der ist voll mit Kielspaten. Gleich geht's weiter mit Runde 4. Ich versuche mir jetzt so eine Art Grillgitter, irgendwas zu basteln, indem ich das Feuer gleich, also nicht hier, sondern dort hinten, hier das Feuer stattfindet. Und da mache ich hier gleich so ein paar Kerben rein, weil der Schaschlik, die Bauchspeckfackeln, sind ja selbst schon auf Spießen drauf. Und wenn ich dann hier so ein paar Kerben reinmache, sage ich mal, hier ein, kann hier das Feuer dann brennen und ich lege die Spieße quasi dann hier so drauf. Und je nach Höhe, ich habe 5 Stück davon, kann ich die dann auch tauschen. Das ist das Prinzip, das ist die Idee. Ob es klappt, das werden wir gleich sehen. Also, machen wir hier erstmal. So. Warten wir mal noch 1-2 Stündchen, bis es ein bisschen dunkel wird und dann machen wir das Feuer an. Alter Django, der hat irgendwas aufgenommen. Alter Django. Alter Grenzhüter. Tja, was haben wir denn hier? Das ist so eine Art Pyramidensystem. Feuer zu machen. Es gibt ja sehr viele verschiedene. Es gibt Schwedenfeuer, dann gibt es das Three-Log-System. Auf Russisch nennt man das auch Nodja, glaube ich. Und ja, das sind einfach 3 Baumstämme, die auch wie eine Art Pyramide dann aufeinander gelegt werden. Ach, es gibt so viele, will ich jetzt nicht alles aufzählen. Ich kenne selber nicht alle, aber das hier wollte ich unbedingt mal ausprobieren. Ich weiß, das hält wohl nicht so lange, aber macht sehr, sehr viel Licht. Man kann in der Zeit, in der das brennt, auch hier mindestens 10-15 Minuten obendrauf etwas kochen. Das Essen bzw. das Wasser, das man aufkochen möchte, wird sehr, sehr schnell erhitzt durch ja, die starken Flammen. Dementsprechend brennt das Feuer nicht so lange, aber ja, es macht Spaß. Sieht gut aus und wir testen das nachher. Das hier natürlich auch. Mir ist gerade noch ein Stamm kaputt gegangen, dieser hier.
der Bruder von diesem hier. Ja, nichtsdestotrotz habe ich mir gleich einen neuen gemacht und dann schauen wir mal, wie das alles klappt. Ich bin sehr zuversichtlich. Hier habe ich bereits mein kleines Zundernest angemacht. Da mache ich gleich ein bisschen Birkenrinde rein, die ich ja vorhin schon gesammelt habe. Sprühe da ein paar Funken drauf und los geht's. Also ich war jetzt gerade auf der Suche noch ein bisschen Feuerholz. Für alle Fälle. Sozusagen als Notvorrat. Und da bin ich hier auf diese umgefallene, schon längst am verwesende, verrottende Kiefer gestoßen. Und dann habe ich hier so ein Stückchen abgeschnitten und siehe da, wie das lecker riecht. Dieser ganze Ast ist voll mit Kienspan. Das ist, für die, die es noch nicht wussten, das sind Ablagerungen von Harz mitten im Holz. Wenn der Stamm mal beschädigt war vor, was weiß ich, irgendwann mal, dann versorgt sich dieser Baum und versucht diese Wunden damit wieder heile zu machen. Und das brennt sehr, sehr gut. Man sieht hier diesen gesamten Teil, der ist voll mit Kienspan. Ich werde jetzt noch ein Stückchen davon abschneiden, um sicher zu gehen, dass das nicht einfach nur Nässe ist, sondern wirklich... Oh ja! Oh ja! Das merkt man auch daran, dass es sehr schwer zu schneiden ist, weil du schneidest quasi durch Harz. Aber hier nicht, wie man sieht, aber hier. Sehr schwer. Und hier wieder nicht, aber hier. Hier wieder nicht, aber hier. Hui. Leute. Das ist echt was hier. Komm schon. Puh. So, dann schauen wir mal, was sich hier so drinnen befindet. Och, guck dir das an. Ui, das ist gut. Oh, und wie das riecht. Ja, ich denke mal, es ist jetzt an der Zeit, das Feuer langsam anzumachen. Ja, so sieht das Ganze aus. Dieses Pyramiden-Raketenfeuer, da kann man, wenn man möchte, auch direkt drauf kochen, ne? Also so. Und das ist natürlich ein bisschen wackelig jetzt alles, aber das sollte funktionieren. Ziemlich schnell sogar. Guck mal, hier das Feuer schon. Nicht so weit weglaufen. Es hat ein sehr, sehr schönes Brennbild. Ich habe da vorne noch mal so einen Klotz. Hier ein bisschen noch Reserve. Ansonsten brennt es ja eigentlich ganz gut, oder? Daumen hoch für das Lagerfeuer. Also, was kann ich jetzt zu dem Feuer sagen? Ja, sieht sehr, sehr interessant aus.
Macht sehr wenig Rauch, da wir genug Sauerstoffzufuhr haben. Jedenfalls brennt das Holz schnell ab. Man könnte jetzt im Prinzip auch ruhig darauf noch weiter kochen. Mein Wasser wäre jetzt auch schon längst aufgekocht und das wird dann auch reichen. Ja, ansonsten keine schlechte Idee. Das effektivste Feuer ist es aber nicht, weil, wie gesagt, es brennt sehr, sehr schnell alles ab. Ja, ich mache jetzt erstmal ein bisschen was zu essen. Ich habe richtig Hunger. Bevor wir grillen, vielleicht schon einmal ein bisschen Baguette. So habe ich das schon immer gemacht. Ja, dann kann ich so justieren. So, jetzt haben wir es aber. Ja. So ist gut. 5 Minuten, 7 Minuten und dann ist gut. Dann können wir jetzt gleich erstmal ein bisschen entspannen, oder? Ah. Ja, so ein Blödsinn. Ich kann überhaupt gar keine Pause machen, weil wir müssen jetzt die 2 Stäbe hier in den Boden rammen, damit wir unsere Spieße gleich da drauflegen können. So, wo haben wir die? Sie, sie, es. So. So, oder? Das müsste eigentlich klappen. Aus der Edeka Fleischtheke. Nur das Beste vom Besten. So. So. So läuft das Ding. Hier. Rund. So fällt auch nichts runter. Wie gesagt, als das eine Stückchen hier unten fertig ist, können wir ja tauschen. Dann können wir das hier nach oben legen, den hier nach unten. Dann haben wir ja für später vielleicht noch 2 Stück. Will you stay with me? Will you be my love? Along the fields of barley, we'll forget the sun in its jealous sky when we lie. Oh, lecker, lecker, lecker. Riecht das hier. 'Cause I never made promises like these, and there have been some that I've broken, but I swear in the day still there. Freunde, Fleisch ist fertig, Essen für heute. Ui, sehr, sehr lecker. Django kriegt jetzt auch erstmal eins. Ja, warte. Warte. So. Boah, das mag er, ne? Das ist Fleisch. Wir haben hier noch 2. Ja, Fackeln. Fackeln sind das gar nicht. Ich habe jetzt gerade erst gemerkt, dass das hier... Oh, was war das nochmal? Was hat sie mir gesagt? Hähnchen, Oberkeulen, Schenkel, irgendwas. Jedenfalls sehr, sehr lecker. Ich habe davon 5 Stück geholt und musste 8 Euro knapp blechen dafür. Knapp. Ja. Obwohl es vielleicht noch nicht mal 500 Gramm waren. Aber ist egal. Ne? Django hat was davon, ich habe was davon. Wir haben Spaß, ihr habt was davon. So, und gleich geht's weiter mit Runde 4. Oh. Ui, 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 ui. Oh. Oh, Django, geh rein.
Das Zelt ist kaputt. Geh rein, Django. Puh, das war eine Nacht, ey. Arschkalt ist es gewesen. Wenn das nicht eine Erkältung gibt, wieder mal. Ja, moin moin Freunde. Ich habe die Nacht einigermaßen überstanden. Django auch. Was ich sagen muss ist, schon mal vorweg, die Isomatte Luftmatratze hat echt gute Dienste geleistet. Die hat kaum bis gar nicht Luft verloren. Also nach wie vor bequem und von unten kam jetzt auch nicht die Kälte. Das Problem war in der Nacht, mir sind die Füße abgefroren wieder mal. Oh, davon bin ich wach geworden. 4-5 Mal, ey. Es war einfach zu kalt. Auch für den Schlafsack. Ja, der Schlafsack ist bei 5 plus Komfortzone. Wo steht das hier nochmal? Ja, hier vorne auf dem Moment. Ich zeig das mal jetzt hier. Der ist von McKinley. Eigentlich gar nicht mal so schlecht, die Marke. Ich hatte schon ein paar Sachen davon gehabt. Hier 5 plus. Ja, und wir hatten heute -4, -5. Wenn ich mich sogar nicht täusche, sogar -7 hier im Wald. Ja, Django geht's gut. Ist genau seine Temperatur. Ja. Wenn euch dieses Format gefallen hat, dann lasst mir gerne einen Daumen nach oben da. Und ihr könnt die Videos gerne liken, teilen, weiterempfehlen. Das unterstützt mich und meinen Kanal. So, genug gequasselt. Für morgens früh ist das zu viel. Wir müssen noch erstmal ein bisschen wach werden. Also bis dahin und einen frischen Gruß. Antocha, absolut.